Moin Leute, wir sind heute wieder unterwegs, das heißt Felix und ich und noch zwei andere Dudes aus der Campfire Crew. Wir sind heute in der Nähe von wieder irgendeinem Steinbruch. Hier ist auch ein verlassener Schießstand und irgendein Bunker und Höhlen. Wir gucken mal ein bisschen rum und nehmen euch mit. Mal schauen, ob wir irgendwas Cooles finden, was wir euch zeigen können. Und wir sehen uns später wieder. Nicht knapp da vorbei, los. Das können wir gleich nochmal machen. Bam. Ich bin jetzt schon mal weitergelaufen. Die anderen stehen noch da vorne. Und gucke mich hier mal so ein bisschen um. An sich eigentlich ein cooler Platz. Aber hier sind auch relativ viele Feuerstellen. Das heißt, hier werden immer mal welche sein. Ich vermute nicht, dass bei dem Wetter jetzt hier irgendjemand sein wird. Aber ja, mal gucken. Ist auch noch nicht das Ende unserer Reise hier. Wir wollten ja noch zu dem verlassenen Militärgelände. Oder was auch immer das genau sein soll. Muss man noch ein paar Meter laufen. Aber tendenziell hier könnte ein cooler Platz werden. Oder dann halt da oben auf der anderen Seite. Ein bisschen im Wald. Da ist man vielleicht auch ein bisschen mehr geschützt. Mal gucken, wie es weitergeht. Wir nehmen euch auf jeden Fall mit. Ja. Wir sind ein paar Meter weiter gelaufen und haben eigentlich was ganz Cooles entdeckt. Ja, muss ich auch mal gucken, ob ich da mit reingehe. Das ist eine Höhle. Bin ich jetzt nicht so der Freund von, aber ich würde sagen, zeigen euch das Ganze mal. Na dahinter. Mit dem Tattoo, mit dem Händetattoo sieht halt so ein bisschen. So sieht das Ganze aus. Hallo, ich bin der Falk und ich bin hier drin seit 30 Jahren. Moin, ich bin der Dave aus Sachsen. Ich bin jetzt auch manchmal mit dabei. Jo, jetzt schauen wir mal in die Höhle hier rein. Na? Geh mal rein. Mit den Jungs. Hui. Ab jeder. Ordentlich Müll. Das ist natürlich nicht so geil. Guck mal, da hinten ist Goldkrone. Vielleicht nicht schnell vorwärts bewegen. Da kommen wir ja immer in die Wir sind auf jeden Fall dem Ziel ein bisschen näher gekommen. Wir haben einen Stacheldrahtzaun, aber hier ist alles offen. Also weiter geht's. Nochmal. Wir sind jetzt wieder auf dem Weg zurück zum Steinbruch. Die ganze Anlage scheint wohl doch noch in Betrieb zu sein. Ist alles umzäunt, also kein vernünftiger Weg, wo man reinkommen könnte. Ich habe die Drohne mal hochfliegen lassen, um zu gucken, ob man irgendwas sieht, aber auch die Drohne sagt, dass es eingeschränktes Gebiet ist. Ja, jetzt laufen wir noch mal zu dem zweiten Steinbruch und denken, dort werden wir uns einen Platz suchen zum Schlafen. Mal sehen. Wir sind jetzt an dem zweiten Steinbruch angekommen und werden mal schauen, ob wir hier irgendwo in der Nähe einen schönen Schlafplatz finden. Das war sein Bein.
Unser Lagerplatz steht nun endlich. Ich schlafe genauso wie beim letzten Mal, bis auf, dass ich den Tropen nicht mit habe. Dustin versucht sich heute an seiner Hängematte mit Underquill dran. Ich denke bei 7 Grad Ja, wird er das bestimmt klar gehen, ne? gut hinkriegen. Und Dave und Falk schlafen zu zweit unterm Tarp nebeneinander. Die wollen miteinander kuscheln. So, jetzt sind wir fertig mit allem drum und dran. Hab mich mal auf die kleine Felswand hier oben drauf begeben, um euch mal das Lager von oben zu zeigen. An sich der Spot ist echt geil. Dadurch, dass hier die Felswand ist, ist man von hinten relativ gut geschützt. Und von hier kommt auch der Wind, also von vorne, wo der Steinbruch mit dem Wasser ist, kommt kein Wind, also denke ich, sollte das ganz gut klar gehen. Die Drohne habe ich mal fliegen lassen. Ich denke, die hat ein paar coole Bilder für euch eingefangen. Wir hören uns später nochmal. Nicht wirklich, ja. Man braucht da so viel, ey. Und noch rüber zeigen. Schön Kietspann. Gehobelt. Und noch mehr Burger sind drin. Die Rücken sind so kleine Hürden. Das geht nämlich Uni immer sofort. Ich brauche einen Ankerpunkt eigentlich. Oha! Oh ja. Der Kietspann ist crazy, oder? Jetzt fängt die Wind an zu dribbeln. So, wir haben alles geschnippelt. Ja. Na dann, hau mal rein hier. Na dann. Okay, links. Dann hauen wir mal rein.
ist ein übelst großes Waldgebiet gewesen. Ja, hattest du eine Karte oder? Ja, hast eine Karte gehabt hier, einen Kompass und so, und da musstest du gewisse Koordinaten finden und so, und du musstest dich mit diesen Koordinaten quasi musstest du dich fotografieren. Ich krieg langsam steife Beine. Ich habe mich schon gefreut. Das ist auch echt eklig, ey. Also für einen Moment hast du dich gefreut, hätte ich gesagt. Dann dreht er sich noch so halb lüstern weißt du? Das ist auch echt gruselig, ey. Ich habe kurz überlegt, ob ich dich einfach noch runterschmeiße. So. Wir saßen jetzt noch ein bisschen am Feuer, haben gequatscht. Wir liegen jetzt alle im Bett und ja, mal sehen, wie wir schlafen. Sollte irgendwas passieren, werde ich mal die Kamera anschalten. Ansonsten bis morgen. Gute Nacht. Moin. Einen wunderschönen guten Morgen, meine Zuckerschnuten. So, wir haben ausgeschlafen, so halb. Wie hast du geschlafen? In deiner Hängematte? Ich habe schon besser in der Hängematte geschlafen. Mich hat es doch die Nacht einmal gedreht, bei einer Pinkelpause. Irgendwie falsch reingelegt und dann habe ich mal wieder ein Salto gemacht. Aber ansonsten alles gut. Also ansonsten habe ich ganz gut geschlafen. Ich wie immer. Hat sich ja jetzt nichts verändert zum letzten Mal. Das Schnarchen ist auch geblieben. Das Schnarchen ist auch geblieben. Ja. Jetzt noch einen Kaffee getrunken, wir werden jetzt zusammenpacken und dann werden wir hinmachen. Bis Bis später. dann. Machen wir alles. So, ich melde mich auch nochmal zurück. Wir sind jetzt wieder zu Hause. Das heißt, Falk und Dave sind zusammen wieder zurück nach Sachsen gefahren, während Felix und ich aus Thüringen kommen. Es wird also nicht immer klappen, dass wir zu viert zusammen unterwegs sind, aber jedes Mal, wenn es klappt, haben wir auf jeden Fall Spaß ohne Ende. Und wir hoffen, dass ihr das auch hattet. Wir machen uns gerade noch ein bisschen vertraut mit der Technik und dem Schnittprogramm, deswegen hoffen wir, ihr seid ein bisschen gnädig. Aber ihr könnt gerne jederzeit konstruktive Kritik äußern, die wir dann vielleicht beim nächsten Mal umsetzen werden. Und ja, falls euch das Video gefallen hat, lasst gerne einen Daumen nach oben da, abonniert uns. Das Video darf auch gerne geteilt werden. Und wir sehen uns dann beim nächsten Overnighter. Ciao, ciao.